für ein Barsch? Halt die Fresse! Halt! Alter! Das ist ja locker mal der größte Barsch, den ich jemals gefangen habe. Boah! Bist du gescheit? Hast du was? Alter! Einen fetten Barsch! Hier. Heute gibt's wieder Fisch satt. So, Georg hat einen Fisch. Boah! Ey, das ist eine Seeforelle, oder? Ja, ich glaube, das ist eine Seeforelle. Krass. Junge, was für ein Brocken. Zeig mal her. Ja, das ist eine Seeforelle. Ja. Du Lacker, Alter. Geiles Teil. Bist du gescheit. So ein schöner Fisch. Geil. Okay. Fühlt sich so an. Sehr schöner Fisch. Ja. Oh, ein Babybarsch. Junge. Entspannt. Ah, der darf gleich wieder.
Sollen wir uns abwechseln? Reicht doch schon, wenn du probierst, da ein bisschen drauf zu hauen mit dem langen da, weißt du? Ja, das auch. Alter! Schon auch ganz schön feucht, aber ein bisschen trocknen, dann wird es halt schon gehen. Da heizen wir jetzt noch ein. So, der Herd steht. So. Da kocht der Reis, da die Fische. Den Reis noch ein bisschen upgraden. Mit? Maggi, Bevor du überhaupt probiert hast. kennst mich? Du Schwein. Nein. Ich habe ihn doch probiert schon. Boah, das ist verrückt. Mag ich noch. Ja, das ist völlig verrückt. Muss probieren. Weißt du, wer mir das gezeigt hat? Kian. Der Kiel. Ja, ja. Maggi in Reis. Aber es ist krass, ohne Witz. Junge, wo wir eigentlich heute unsere Expertentipps her haben. Das kann ich geil erzählen. So. Sollen wir als erstes Barsch oder Seeforelle? Ich will jetzt schon die Seeforelle testen. Ich will auch die Seeforelle sehen. Du hast mir noch das Messer kurz von. Also das Fleisch sieht schon mal absolut krass aus. Fischgewürz. Bisschen Salz. Glaub mir, das wird eine Wucht. Wow, ist da viel dran. Da ist so unfassbar viel dran. Das hat gerade ironisch gelungen, aber. Nein, es ist wirklich so. Scheiße. Schau mal, wie geil das ist. Hier, Ja, als haust dir rein. wir die hochgehoben haben, das hat ja schon ein Pfund gewogen so. Also der 2 Kilo gewogen. Wow. Das ist der leckerste Fisch, den ich jemals gegessen habe. Auf ganz ernst. Und du musst jetzt denken, wir haben jetzt beide 1 Kilo Fisch vor uns, gell? Ist das geil, Alter. Das ist so geil. Jetzt noch der Barsch. Zweiter Gang, ja. Na dann, lass dir schmecken. Guten. Muss aufpassen, der hat natürlich mehr Gräten als die Forelle. Wow. Ganz anders, aber auch übel krass. Ja. Diese feste Konsistenz, gell? Forelle ist geil, aber diese feste Konsistenz von dem Barsch. Ich sag geschmacklich genauso geil, aber zum Essen ist die Forelle halt viel entspannter. Wegen den Gräten. Ich liebe immer auch bei Fisch so Wenn dieses es fest Feste, ist, wenn es so ja, feste das Konsistenz ist hat, das geil. finde ich schon, das liebe ich. Das ist jetzt gerade richtig fest. Schmeckt gefühlt wie Seeteufel.
auch Steine. Hier auch. Vorsicht auf den. Fisch. Jawohl. Fisch. Der will noch nicht so recht. Was haben wir denn Schönes? Oh, schöne Forelle. Uiuiui. Alter.
Das ist was Gutes. Junge. Könnte sein, dass ich deinen Kescher brauche. Alter, was ist das? Eine kapitale Forelle. Was? Bro, ich brauch den Kescher, ich brauch den Kescher. Da direkt unterm Boot jetzt. Oh fuck, man. Einfach eine Wespe auf meiner Hand gelandet. Das ist ja auch eine Frechheit eigentlich. Ja, oder gib mir den Kescher. Danke dir. Junge. Ist das ein Lachs? Das könnte ein Lachs sein. Junge, wie der fightet. Also sowas habe ich noch nie erlebt. Also bei einem Süßwasserfisch habe ich sowas noch nie erlebt. Ja, auf jeden Fall nicht den Kescher. Ich glaube schon, schau es dir an. Ja, oder? Oder eine wunderschöne Marmorforelle. Könnte das auch sein. Komm mal hier rein, komm mal hier rein. Oh nee, das ist eine Seeforelle. Okay. Das ist schon crazy. Das reicht uns dann für heute Abend. Wieder. Ja. Aber eine andere Art. Der hat rote Punkte diesmal.
komplett verrückt. Also das ist ungefähr der krasseste Campingspot aller Zeiten. Und dann halt einfach, ja. So hart. Ja, genau, und dann am besten, dass es halt so Volumen hat, mäßig. Jetzt noch der Rest und dann dünne Gläs. So aufgefächert, mäßig, ja. Das ist ein Fragel, ey. Ja. Aus der Einkaufstüte, ne?
einheizen. So. Und ist der Lachs noch frisch? Der ist nicht mehr frisch. Okay, aber an Feuer musst du ja jetzt nicht nehmen, oder? Nö. Kannst dich austoben. Zertastet der Segel schon. Verrückt. Er ist innen noch ein bisschen roh, aber das macht's sogar geil. Das macht's geil. Der ist verrückt, glaube ich. Ja, mit dem Propeller. Es war kein Fisch. War kein Fisch. Der hat sich verheddert. Aber ich glaube, hier ist fast ein bisschen zu krass. Ja, hier ist nichts los, da springen ja auch keine Fische. Mhm.